Großer Salbei Oh, es wird langsam Zeit für sein Fläschchen. Großer Salbei ist anscheinend schon wieder viel besser gelaunt. Vielen Dank für deine Hilfe, Ebenbild von Hedibe. Hier ist eine Kleinigkeit für dich. Würdest du ein wenig mit Großer Salbei spielen? Vielen Dank. Schau wer da ist, Großer Salbei. Das Ebenbild von Hedibe. Schau's für dich. Komm schon! Not now, pregnant, don't want to achieve life, babies, not now, babies, if you want, you've grown up six, and seven transformers. Enjoy the show!